Mein Lieblingslied von der neuen Platte, von der Flächenbrand, ist Tunnelblick. Es hat eine sehr schöne Melodie, geht schön auf im Refrain und den Text, den finde ich auch ganz gut. Den kann irgendwie jeder auf sich selbst übertragen, weil sich bestimmt jeder schon mal irgendwie erwischt hat, mit dem Tunnelblick unterwegs zu sein und sich oft selber im Weg steht. Vom Album Flächenbrand, das unser neues Album ist, ist mein allerliebster Song, würde ich sagen, Bestie. Und zwar deshalb, weil wir waren mit dem Album ja schon einmal auf Tour und Bestie hat einfach live eine unglaublich geile Energie gehabt. Das Lieblingslied gibt es gar nicht, es gibt mehrere Lieblingslieder. Zum einen wäre das Monoton. Einfach weil es mal was Neues war, komplett elektronisch. Für mich eine der besten Hooks auf der Platte. Und Bestie ist noch so ein Song, den ich sehr, sehr feier. Einfach weil er in die Fresse ist und nach vorne marschiert. Und Where's My Mind war auf jeden Fall ein tolles Experiment als einzigste Covernummer auf dem neuen Album. Die Lieder, wo man selbst mitgeschrieben hat, natürlich schon irgendwie so eine emotionale Verbindung haben. Bei Hast du Angst, als würdest du alles zum ersten Mal gehört haben, war natürlich, boah ey, krass. War auch sofort die Idee, da musst du unbedingt ein Video drehen. Irgendwie das Drehbuch war auch fast in den ersten fünf Minuten geboren. Danke für die Sucht war eine Nummer, die wir mit René zusammen geschrieben haben. Mein Lieblingslied vom neuen Album. Also von der Energie kann ich direkt sagen, ist Flächenbrand selber. ARD Text im Auftrag von Funk